O du Gütiger Herr, O du, der du freigebig und barmherzig bist, wir sind Diener an deiner Schwelle und sind versammelt im schützenden Schatten deiner göttlichen Einheit. Die Sonne deines Erbarmens scheint auf alle und die Wolken deiner Großmut regnen auf alle. Deine Gaben umfassen alle, deine liebende Vorsehung erhält alle. Dein Schutz beschirmt alle und deine Gunst erfasst alle mit ihrem Leuchten. O Herr, gewähre uns deine unendlichen Gaben und lass das Licht deiner Führung scheinen. Erleuchte die Augen, erfreue die Herzen mit bleibender Freude. Verleihe allen Menschen einen neuen Geist und schenke ihnen ewiges Leben. Öffne die Tore wahren Verstehens und lass das Licht des Glaubens strahlen. Sammle alle Menschen im Schatten deiner Großmut und gib, dass sie sich einträchtig vereinen, auf dass sie wie die Strahlen einer Sonne die Wellen eines Meeres und die Früchte eines Baumes werden. Oder sie doch alle trinken vom selben Born, dass sie erfrischt werden von derselben Brise und erleuchtet vom selben Lichtquell. Du bist der Gebende, der Barmherzige, der Allmächtige, Abdul Baha Dein Und Untertitelung des ZDF, 2020